Ja, dann müssen wir nicht runterfahren. Oh mein Gott, wir sind schon voll weit oben. Fahr, fahr. Fahr schnell, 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 schnell. Okay, soll ich jetzt den Boden bauen? Ich weiß nicht. Nein, bau weiter hoch. Darf ich aussteigen? Bitte. Nein, nein, wir müssen im Auto bleiben. Oder steig aus, steig aus, komm. Oder? Nein, ich glaube im Auto. Okay, okay, bau hoch. Achso, dann kommen wir schnell. Gib doch Gas, Flexiboy. Was ist das? Ja, ich will nicht runterfliegen. Ja, jetzt warte, wir müssen dann gleich Boden bauen. Geh raus, geh raus. Und bau dann gleich Boden, also...